Im Register Angebotsposten unter Mehr-Minderleistung in der freien Eingabe haben Sie die Liste mit den bereits vorhandenen Mehr-Minderleistungen, die frei erfasst worden sind, zur Verfügung. Möchten Sie eigene freie Eingaben bei den Mehr-Minderleistungen vornehmen, können Sie dies über Position hinzufügen tun. Im Dialog freie Eingabe haben Sie jetzt die Möglichkeit, über einen Namen und eine Beschreibung die entsprechenden Details zu erfassen, welche Ihnen nicht im Bereich Preislistenpositionen und auch nicht im Bereich Auskalkulation zur Verfügung stehen. In der Regel handelt es sich hier bei diesen freien Eingaben um Wünsche des Kunden, die nicht zu ihrem Standardangebotsumfang gehören, die sie allerdings im Moment anbieten müssen und bei denen sie sich vorher per Freigabe von ihrem Kalkulator eine entsprechende Preisermittlung geholt haben. Sie geben, wie gesagt, den Namen, Sie geben die Beschreibung ein, Sie können die entsprechende Menge eingeben und Sie geben bitte hier den entsprechenden Betrag ein. Mittels übernehmen Sie diese freie Eingabe entsprechend in die Liste. Mit Abbrechen würden Sie das Ganze entsprechend verwerfen. Beachten Sie bitte, dass Sie die Möglichkeit haben, unbegrenzt viele derartige freie Eingaben entsprechend zu erfassen und entsprechend in Ihr Angebot zu inkludieren. Wenn Sie eine entsprechende Liste zur Verfügung haben, sind Sie in der Lage, diese freien Eingaben einfach zu markieren und können über die Pfeiltasten eine entsprechende Reihenfolge vorgeben. Beachten Sie bitte, dass Sie ebenfalls die Möglichkeit haben, eine solche freie Eingabe eines Artikels aus dem Bereich Mehr-Minderleistungen auf die Funktion ohne Preis ausweisen zu stellen. In diesem Falle verschwindet diese freie Eingabe aus der Liste Mehr-Minderleistungen und taucht automatisch im Bereich Detaillierungen, das heißt also vorm Grundpreis, mit einer entsprechenden Textausweisung auf. Der Preis wird hier nicht ausgewiesen, sondern erhöht entsprechend den Grundpreis. Sie können natürlich diese Position einfach, indem Sie sie hier wieder unter Detaillierung markieren und sagen, nein, es soll doch mit Preis ausgewiesen werden, einfach wieder in den Bereich freie Eingabe unter Mehr-Minderleistung mit der entsprechenden Preisausweisung verschieben.